das pumpst du dann auf und dann fliegt so eine Rakete echt weit hoch. Und wenn du das halt geschafft hast, hat das jemand gewonnen. Das ist ziemlich cool. Also man muss es zusammenbauen. Ja. Okay. Warte mal. Ja, das könnte hinhauen. Okay, los! Ist auch gut, er ist durchgekommen, Mann. Ja, hat er keinen Funk, gell? Hat er ihn rausgeholt, Mann? Ja, wie gut, Mann. Also, Micro ist im Pilotenhaus, der schaut da jetzt, was los ist. Micro ist jetzt vorne drin schon. Ja? Los, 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 los! Jetzt kommen alle nach! Von vorn! Michi! Eine läuft oben. Ich lasse jetzt komplett an. Ja, stimmt raus. Zwei kommen, zwei kommen, zwei kommen. Pass auf, da kommen welche. Ja, ich hab wieder viel geschossen, ich hab auf deinen Kollegen was gemacht. Ja, Alter, Junge, ich hab die Hände schon. Rechts raus, rechts ist einer raus. Da ist so ein Schild dran. Klingelst immer, wenn du es triffst. Ah, hier ist der Windkopf, der da hinten. Rechtes Fenster. Rechtes Fenster unten. Wer Feuer? Warte. 1, 2, 1, 2. Vier wegschalten. Hä? Zwei von links. Die nehmen wir mit, komm, die nehmen wir mit. Ja, habe ich. Einen habe ich. Den zweiten habe ich, glaube ich nicht. Ne, habe ich.
Okay. Leute. Schuss! Entschuldigung, halb gezündete Granate. Alter, verfliegt sich von den Kopf aus. Nein. Hit. Alter. Ja, Mann. Übel, Mann. Hoffentlich ist es noch Video. Ja, auf jeden Fall. Läuft gar nicht. Doch. Licht ausgeschalten. Alles klar. Aber mich hat's auch gerade aus dem Fenster rausgelassen, also. Rechts im Raum. Nimm mal jemand. Was ist denn los? Warum wird er abgebissen? Vielleicht haben wir gewonnen. Echt, oder was?